. Tapfere Selena, ganz offen zeigt sie Obnabe im Bikini . Selbstbewusst wie nie. Selena Gomez, 25, schockte im September des vergangenen Jahres mit dieser Offenbarung ihre Fans, die Wolves-Interpretin war aufgrund ihrer Autoimmunkrankheit Lupus auf eine Spenderniere angewiesen die der Brünetten von ihrer besten Freundin Franzia Reiser, 29, geschenkt wurde. Die Sängerin ist mittlerweile weder gesund und munter – lediglich eine Narbe erinnert die Bauti an die lebensrettende Operation. Und genau diese zeigt die gebürtige Texanerin jetzt total selbstsicher im Bikini. Die Schauspielerin wurde gerade bei einem Bootstrip mit Freunden am Hafen Sydney's geknipst. . Sichtlich entspannt ließ die Seele baumeln und sonnte sich in knapper Bademode auf einer Yacht. Der einstige Disney-Star dachte gar nicht daran, im Kreise seiner Liebsten das längliche Wundmal an der Innenschenkeloberseite und der unteren Bauchpartie zu verdecken. Die 25-Jährige steht einfach zu den sichtbaren Zeichen ihrer Nierentransplantation. Doch nicht nur vor ihren Kumpels präsentierte sich das charismatische Multitalen so intim lud bereits ein Bild ihrer Hautvernarbung auf ihrem Sozialmedia-Profil hoch. . Im Interview mit Bilbo Art offenbarte die Ex von Justin Bieber, 24, dass sie anfänglich den Bauti-Makel nicht leicht annehmen konnte, diesen aber mittlerweile akzeptiere, am Anfang war es hart. . Wenn ich mir jetzt aber meinen Körper ansehe, sehe ich einfach nur Leben. . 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 Bis zum nächsten Mal.